Hallo zusammen, willkommen zu einer neuen Folge «Schau rein» vom Raffi P und Lieni. Wie schon letztes Mal werden wir heute den Kanal vom Lieni ein bisschen unter die Lupe nehmen, in der Zeit ein bisschen zurückreisen und schauen, was wir da vor mittlerweile 10 Jahren, 10 Jahre sind es jetzt, Ich stehe, glaube, da 10 Jahre. 10 Jahre so gemacht haben. Und ja, seid auf jeden Fall gespannt und wir wünschen euch viel Spaß. Ja, wir schauen jetzt hier das Video oder den Song «Jeden Tag» an. Das war einer von unseren ersten Songs, den wir, glaube ich, dann das erste Mal aufgenommen haben, als du bei mir bist. Ja. 2010 oder 2009 oder so. Oder, ja, wahrscheinlich 2010. Ist ein Song mit der Jorsana, also mit meiner Schwester auch noch. Und den haben wir eben auch noch eingeschickt für den Wettbewerb vom Samy Deluxe, wo wir dann zu ihm gehen konnten. Und ich weiss gar nicht mehr, ich habe das schon so lange nicht mehr gehört. Ich weiss schon noch, also um was es ungefähr geht in diesem Song und so. Es ist so ein bisschen, ja, halt um Leute gegangen, die Krankheiten haben oder was nicht so gut geht, gesundheitlich. Oder einfach, die es schwer haben, so. So ein Motivationssong und ja. Ja, ich habe auch schon jahrelang nicht mehr gehört eigentlich. Ja. Also, es ist fast wie man ihn das erste Mal würde hören jetzt wieder. Ja, nach all diesen Jahren und Also, ja. ist schon viel gehört worden, also hat jetzt wirklich schon fast 3000 Views. Aber ist auch wahrscheinlich mehr noch von dem zumal, ja. Genau. Ja, dann würde ich sagen, hören wir mal rein. Hören wir doch rein. Da kommen schon Erinnerungen auf. Ja. Gell? Beat ist episch. Jeden Morgen steht er auf und er merkt, er ist anders als die Leute, Mann, das ist echt verkehrt, das ist einfach hart, mit dieser Krankheit zu leben. Trotzdem lebt er mit Sinn und nicht vergeben. Er kämpft sich durchs Leben, kämpft jeden Tag. Es ist die eine Frage, wie lange kann er noch bleiben? Es ist nicht immer so leicht, man merkt es an den Zielen, wie nicht die Leute anschauen und nicht beschreiben. Es Leiden für das Leben, es ist nicht gerecht und nicht fair, man fühlt sich voll beim Pech, das Leben ist hart, weit hart, trotzdem hat man Träume. Fliegen wie ein Adler, es kann gegen rauf gehen und nicht nur gegen Heftige runter. Punchline. Er ist schon ein Mensch und hat das Leben verdient. Er kämpft jeden Tag und hat den Respekt verdient. Gib nicht auf und nimm jeden Tag neu und glaub dran, eines Tages lebst du auch deine Träume. Yeah. Ja, so. Die Vocals sind recht kratzig, würde ich mal sagen. So Ja, also mir ist vor allem aufgefallen, dass sie ein bisschen linkslastig sind. Auf die Ohren. Also ich weiss nicht, haben wir uns auch einfach nicht geachtet. Ja, Etwas verstellt. aber man muss sagen, so vom Text her, also jetzt nicht, dass ich es wirklich mega krass finde, aber es sind wirklich so Emotionen drin und man merkt halt, dass einem das Thema dann sehr wichtig war und der Text ist grundgenommen nicht schlecht, das ist so... Nein, für den Anfang war es einer der besseren gewesen. Also wir haben dann sicher nach diesem Song auch noch schlechtere Texte gehabt und alles. 16. Genau. Also ziemlich bodenständiger Inhalt, würde ich sagen. Und es ist nicht Haus Maus und so, es ist einfach Quali ist natürlich... Ja gut, aber und das dort die Stimme und Betonen und so ist ja... Aber ja, eben. Das Das ist nicht ein schlecht, guter oder? Song gewesen für zum Starten, sag ich mal. Ich glaube, hat dann noch recht noch eben gute Reichweite gehabt und ja. Ja gut, drücken wir Play und hören Also noch ein Hook von die Jorsana. Refrain, oder? Auch wenn's manchmal schwer ist, du schaffst es schon. Auch wenn's manchmal schwer ist, gib nie auf. Auch wenn's manchmal schwer ist, du schaffst es schon. Auch wenn's manchmal schwer ist, gib nie auf. Jeden Kann man noch sagen, beim Mix mit haben wir ja mitgemacht eben, und die Jury oder die Leute, die dort das bewertet haben, die haben unseren Song auch gefeiert. Und die haben gar nicht gewusst, was es heisst, weil es ja Deutsche waren. Und als wir dann an diesem Workshop waren, hat der eine, der Vito, oder wie er heisst, DJ Vito, das ist der DJ vom Samy Deluxe, hat dann so den Refrain so «Oh, ich schwör», so ein bisschen Dings genommen. So ein bisschen. Also ja, wenn man es jetzt heute hört, dann wissen wir warum. Aber er hat auch dann ein bisschen andere Ohren gehabt, als wir haben. Ja, voll. Aber sie haben den Song auf jeden Fall gefeiert gehabt und haben uns so, ja, können inspirieren und haben uns gefördert nachher. Ja, ist cool. Vor allem haben wir auch einen gewissen Respekt bekommen von diesen Leuten, dass wir so aus Aus Schweizer unter all diesen deutschen Künstlern. Ja. Und vor allem eben in diesem Wir Alter, können ich meine, wir teilen, sind dann etwa die Jüngsten gewesen. Es hat Ja, wir sind die Jüngsten. wirklich dort so andere MCs gehabt, die etwa schon fast 30 waren. Der eine hat schon ein Kind gehabt. Ja, also heisst ja nichts. Gut, heutzutage sagt der auch schon Von Augsburg ist er, Ja, glaub ich, genau. gell? Der Von DA. Augsburg. Der DA. Ich weiß nicht, ob es den noch gibt, keine Ahnung. Auf jeden Fall, ja, zu den habe ich noch ein bisschen Kontakt, aber sage ich dir vielleicht später mal noch etwas dazu, Ja, das ist gut. von denen, die wir dort kennt. Und noch etwas zu deinem Rap-Part. Ich glaube, dann haben wir alles One-Take aufgenommen. So wie es tönt hat. Ja, es sind, glaube ich, keine eben vier Zeilen, vier Zeilen oder acht Zeilen und acht Zeilen. Es ist wirklich alles One-Take gewesen. Man merkt, dass einem die Luft ein bisschen raus ist gegangen zum Teil. Aber ja, es war wirklich Herzblut dahinter gewesen da. Heute nicht mehr selbstverständlich, dass man ja, seinen Part vor die durchrappt, so vor dem Mikrofon. Genau. Ja, gut. Dann hören wir mal bei mir rein. Ja, voll. Ja, es ist nicht immer leicht. Die Farbe vom Leben dunkel bricht ein, wenn du meinst, du lebst vergeben, du bist geschaffen worden, nicht für nichts geboren. Die Flamme brennt immer noch, du hast sie nicht verloren. Frei wie ein Vogel, der Traum mit jedem, es sind die Träume, über die alle reden. Es ist richtig, wichtig, Träume macht frei, auch wenn nicht alle den gleichen Alltag haben. Der Tag ist nicht normal, wenn man krank ist, du beschwerst dich, wenn kein Geld mehr auf der Bank ist. Aber jemand, der krank ist, hat's einfach schwer, schau, dein Leben ist voll und für die einfach leer. Du hast zwei Beine, andere können gar nicht laufen, die einen haben kein Geld und du kannst dir alles kaufen. Sie haben Respekt verdient, sie kämpfen jeden Tag, bist froh, dass dein Herz immer weiter schlägt, yeah. Ganz wichtig, beide am Schluss, yeah. Also vor dem Refrain noch so Noch ein bisschen etwas Cooles, oder? noch ein bisschen Ja. etwas Cooles in diesem sentimentalen Song inne. Also textlich muss ich sagen, eben auch bei dir sehr starker Part eigentlich. Ja. Würde ich auch sagen, könnte man auch mal wieder etwas so in die Richtung machen. Ja, sehr, sehr solid auch gerappt und alles. Ja, aber über die Stimme und alles andere oder über die Betonung und so müssen Ja, wir nicht müssen reden. wir jetzt nicht diskutieren. Ich glaub, Oder Backups und so ja, sind. gut, Aber ja. das Timing war schon nicht so on fleek gewesen, wie man heute würde sagen. Aber eben, alles in allem so inhaltlich der Song. Und auch die Message und alles, ja, sehr positiv. Ich glaube, ja, positiv einfach. Also ich hätte jetzt gedacht, bei diesem Song wird es schlimmer. Ich hätte gedacht, das ist... Also ja, ich würde mich jetzt nicht schämen für diesen Song. Nein, das Boden es ist ein bisschen etwas anderes gewesen, aber jetzt Es ist Teil von uns, oder? Ja. Also. Ja, lassen wir ihn doch kurz fertig noch und schließen das Ganze hier sauber ab, hätte ich gesagt. Ja, voll. Auch wenn's manchmal schwer ist, du schaffst es schon. Auch wenn's manchmal schwer ist, gib nie auf. Auch wenn's manchmal schwer ist, du schaffst es schon. Auch wenn's manchmal schwer ist, gib nie auf. Jeden Tag, wir sagen jeden Tag, leb deine Träume. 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 Wir sagen jeden Tag, leb deine Träume. Jeden Tag, Oh shit! leb deine Träume. Jeden Tag, leb deine Träume. Jeden Tag, Hey, hey. leb deine Träume. Wir sagen jeden Tag, leb deine Träume. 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 Deine Träume. Das ist am Schluss deine Träume. Ich gedacht, Und vor allem das Timing, also gesungen ist es super, aber das Timing ist zwischendurch da zwischen so, «Leb deine Träume», ja, nicht so auf den Punkt gewesen, aber Ich glaube, den Song haben wir auch noch zwei, drei Mal live performt und ich glaube, dann hat es auch sogar besser getönt als der Song jetzt selber. Genau, ja. Das war ja noch viel so gewesen. Zu dieser Zeit haben wir ziemlich viel live noch gemacht. Und ja. Ja. Live hat es besser getönt als auf dem Song. Jetzt hat man auch mittlerweile 10 Jahre Erfahrung im Bereich vom Recording, so ein bisschen mischen und so. Also, Aber auf jeden Fall ein geiler Song gewesen, hat sicher auch gebraucht für zum Start. Und so, wenn ich jetzt das gehört habe, habe ich so wie Heimatgefühl, so ein bisschen. Ja, es erinnert an dein Zimmer daheim, oder? Ja. Wo wir da Dort die im Stab, neben Pult haben aufgenommen. Und Genau, und deine Eltern alles haben gehört, was wir haben gemacht. Ja, weil sie vor dem Fernsehen schauen, sie gesehen, haben wir heute irgendeinen Song aufgenommen, bis ich weiss nicht wann. Also eben, wie gesagt, an dem Tag, wo wir den aufgenommen haben, haben wir auch etwa noch 5 andere aufgenommen. Ja, das ist immer so gelaufen, aber vielleicht 5% von diesen Liedern haben wir dann veröffentlicht. Genau. Ja gut, Ich glaube, das wäre es zu diesem Song. Und zu dem, ja, Video, ja, Führungs- und Schlusszeichen. Ja, wird sicher gleich mal wieder etwas folgen von Schauen rein. Ja, ich denke so. Eben, Und, wir werden ja. jetzt alles durchgehen und schreibt es rein, wie ihr es findet, wenn ihr es geschaut habt. Ist aber noch cool, wenn irgendein das Feedback kommt, als wenn man nur einfach die Aufrufe sieht. Aber ja, wir sind gespannt, wie es euch gefällt, und wir machen sicher weiter mit dem. Yes, Weil hat's es gefallen. uns gefällt, das ist ja das Uns gefällt's. Wichtigste. Und sich wieder ein bisschen mit der Vergangenheit zu befassen, ist doch immer schön. Genau, zurück zu den Wurzeln. Genau. Yeah, Wurzeln. Wir sind draussen. Wir sind Back to the roots, wir sind draussen. Peace. Peace. Ciao, ciao. Peace out. Peace. Peace.